Hallo zusammen. Hoi. Wir sind schon wieder am Flughafen. Wir sind gestern Mittag heimgekommen von Curaçao und jetzt geht es schon wieder weiter nach Marokko! Woo, wir freuen uns mega! Ja, und sind gespannt, was wir jetzt alles erleben. 5 Tage sind wir dort. Also, wir können sicher gut und fein essen und wir werden wahrscheinlich auch noch ein bisschen kochen und so. Und wir sind mega gespannt, was wir alles so machen. Ja, kommen mit uns mit! Wir haben den ganzen Tag nichts gegessen und mittlerweile war es 6:30 gewesen. Und Es ist so okay. Und jetzt, wir haben uns eigentlich schon lange nicht mehr so aufs gute Essen gefreut wie jetzt. Ja, mal schauen, was wir da haben. Aha. Chicken, irgendwas. Gut. Da sehen wir gerade die Landung auf Marrakesch. So, wir sind in Marrakesch gelandet. Wir sind 2 Tage unterwegs und sind 10-mal gelandet und gestartet. Wir sind kaputt. Ja, wir sind froh, dass es Abend ist und wir sicher auch bald können schlafen können. Aber ja, wir sind gut angekommen und wir freuen uns extrem auf Marrakesch. Gell? Ja, und jetzt freue ich mich aber aufs Hotel und aufs Bett. Und auf etwas essen. Und Ich auf habe immer etwas noch essen, Hunger. ja genau. Ja, das andere war nicht so riesig gewesen, für den ganzen Tag hat es nicht gelangt. Nein, ganz und gar nicht. Wir haben jetzt hier gerade in dem Hotel eingecheckt und die Lobby ist noch recht speziell. Sieht ein bisschen aus wie ein Shop. Und jetzt freuen wir uns mega aufs Zimmer. Gehen schlafen und gehen essen. Ok. Pour essayer de les voler, c'est bien mieux que vous. Oui. Je sais pas si ça va comme. Et c'est beaucoup de. Voilà. Jetzt sogar rot. Wow! Dort hinten geht es nach Mekka. Hat sogar einen eigenen Raum zum Betten. Hure geil! Und schau mal die Platten an! Ja, jetzt. Endlich haben wir keinen Hunger mehr gehabt. Es war mega fein gewesen mit Lachs und allem drum und dran. Wir haben also gegessen und geschlafen im Jardin d'Inès wie Könige. Hit it, hit it.